Wir lieg es sich schon als Spezielle am Holz. Wir sind Muselaner und dort ruft schön Stolz. Stark sind wir mit dieser Heimisch verbunden. Ried raus gehen wir dazu, ganz unumwunden. Seit Urzeiten war der Musel erst Lebenselixier. Viele Schiffe fuhren schon früher, belüten hier. Muselruck wurde geträumt, ein Paar dabei benutzt. Man hat da gewäsch, geschwungen, beim Wasser geputzt. So hat sich immer von den Ehelagen getrennt. Und verhindert, kann sich manch einen Korb errennt. Viele Kloppereien wurden so in der Juren vermitten. Man hat nur rüber gebrüllt und hin und her gestritten. Als noch kein Damm da war. Denn sie hat gehemmt, harte Musel ist darf, Dachs auch überschwemmt. Ein Neiderfi, Eisegeissi, Mittelloch, der Reiniger Gras war ein bis zu echter Etage viel heißer, Pletschnas. Als ein Damm gebaut war, als über Muselstross, war ich geschützter und nicht schlimmste Wasser los. Man konnte zwar nicht mehr ganz ob es Musel sehen, aber man kann ja wie meistens nicht alles kriegen. Und wenn ich darf, kam das Wasser noch bei Jedjör. Ich kann mich erinnern, wie es 49 war. Es stand näß bis bei Schuster an der Reiniger Gars. Selbst bei der Reiniger Schule war der Hauptstrauß Dünas. Vier dem Höschwasser war der Musel zugefuhr. Das Eis war so dick, es ging zum Tanzen durch. Der Trupp hat der Musikverein ein Konzert abgeführt und die Liescher und Ehler haben sich um Eis amüsiert. Am 13. Juli 38 war für Lieschen Uglicks Tag. Die Mädchen hatte Schwimmunterricht beim Fräulein Haag. Die Mädchen schwimmen aus der Orbsperrung raus. Es geht innen an einem Strudel, was war dort groß. Die Strömung röstet gleich weiter fort. Noch zwei Kanne verlassen den Orbsperrten Hort. Zu Hilfe waren sie zum Verunglückte schwimmen. Gerade selber an den Strudel hatten nicht helfen können. Zwei von den Menschen sahen sie dabei ein Trunk. Dort waren zwei Mädchen. Sie waren noch so jung. Das ganz Dorf war geschockt. Man konnte es kaum fassen. Da noch konnte man Schulschwimmen nie mehr zulassen. An der Dunstjahr herrschten dort war mal ein Lieschen unterwegs. Sie sahen sie bis zu spät an der Wirtschaft. Sie sahen sie nach Hause über das Schmolpiertchen und der Mussel vorbei, was für billig noch Liesch geht. Sie sahen sie kein Land dabei. Kein Mond, kein Stern liegt. Niewel wurde dichter. Verstopft waren die Himmelslichter. Niewel hat ihn irgendwann vom Meer abgeführt. Er meinte, er wäre schon stundenlang da rumgeirrt. Gespenstig wartet und hört nur den Mussel rauschen. Wie gern würde der Liescher wissen mit seinem Bett weiter rauschen. Ob einmal seht er vor weitem doch glatt ein Kleer liegt. Na das Klick liegt. Na so etwas hat er ein Langschuhgesicht. Er fragt sich, denkt, am Neiderf ich finde eine kein Schlaf. Bei der Klick hat er sich für mich gerade gut getroffen. Fortsch geht ihn direkt darauf zu, ob die Lichter scheinen und hofft, dass die Lied lang aufbleibt. Das wäre für Hilfe hin. Der Weg aus dem Balgur nicht mehr unheimlich lang. Er spielt die Kälte nicht mehr. Er fragt aus seinem Bank. Mein Josepeter er rutscht, merkt, dass er noch eine Mussel war. Er schlägt um sich wie er will. Er geht in er geht ihm klar. nicht ein Lut von der Nurzeile aus dem Neiderf hier war sein Ziel. Nein, er ging auch nicht zu von immer von der Lirvener Mehl. Ich fährt ihn, wenn wir mal abends vor Bülisch heimgehen. Denkend drinnen sind dann nach jedem Nussbaum ein Borbes stehen. Hier oben hat die Mussel gefordert bei Jethja. Auch 53 als Hofmanns Karl-Heinz ertrunken. Zum Sportplatz sind wir gefordert. Es war dort passiert. Das hat mich jahrelang beschäftigt und stark berührt. Bis nach dem Krieg hat man unter Mussel den Weg geplägt. Da wusste man noch nicht, was wir machen nachher hächt. Oft haben wir auf einer Krippe gesäßt. Schilf zu Bärde gebunden. Nichtschwimmern als Dörrm hat es Schwimmer gelungen. Die Christkrippe war der Ankerkrippe. Die war berüchtigt. Die Neidankern haben wir gebrault. Sie verdienen geflüchtigt. Bei Hütz haben wir am Wasser gespült. Wir sind im Truck geschwungen. Bei Kinderlähmung spazieren also Schwimmverbot kommen. Die ganz großen Ferien haben wir in der Mussel gehangen. Ein kisselständischer Gesicht. Kleinen Fischlscher gefangen. Am Onkel ist in Aachen die Fies gekiehlt beim hin und her fuhren. Und ist dann wie ein Urlaub gefühlt. Die war 63 vor schlimmen Heischwasser betroffen. Land inner war zerreinigt. Im den Millen bruch ein Esenhof. das ist Schemussel wird ausgebaut zum Musselkanal. Das Teeswasser war gebannt. Doch das war egal. Die Krippen, die Musselauern und Schilf waren weg. Das Mussel als gebraucht ging zum Großschifffahrtszeug. Es steck heimischt war fort. In Aachen die Punt da hin und her. Noch haut und ich am Korb der Ruf Holli war. Seen nächsten Onkel Metti die Adelheit die Inde von hie. Gluck ich im Ring sein Villa und eh la wäschhalsi. Bei der Kanalerweihung geseh mal den Adenauer die Großherzogin der Lübcke und der Kaner hatte keine Schuld. Bei es ist Mussel zum Burden zu trägisch giftig soll sie sein. So kann du noch versäucht. Doch gut bleibt es die Musselwein. Am Advent drehen sich ward bald zur Katastrophe bei es kommen. Ohne Kanalisation wer du halflich fortgeschwungen. Kurz wie am Damm überlaufen wurde rein abgeholt. Gott sei Dank wurde verschont und ganz liest du geduert. Zu allen Zeiten sind auch leid eine Mussel gelarf. Hoffnungslos hunde doch gesicht hier kiel nahes Graf. Und obwohl sie vielen lieben hab und gut hat genommen lassen sie mir lieben nicht ob es wusste kommen. in den die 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 den